Genderstern oder generische Maskulin? Ja, ich glaube, da wäre ich beim generischen Maskulin. Der Genderstern, mit dem habe ich mich noch nicht so ganz können anfreunden. Asylcontainer oder Zivilschutzanlage? Ist eine schwierige Frage. Grundsätzlich würde ich wahrscheinlich eher zum Asylcontainer gehen, weil der wenigstens über dem Boden ist, als Zivilschutzanlage, die halt oft im Keller unten ist. Aber beides sicher nicht die optimale Lösung. Sommer oder Winter? Der Sommer, weil dann kann ich shooten. Darum lieber der Sommer. Atom- oder Solarstrom, ja, das ist einfach. Wir sind hier im Clubhaus vom SC Nebik und wir sind jetzt gerade heute unsere Solaranlage am Installieren. Also von dem her klar Solarstrom. Religion oder Wissenschaft? Auch das ist für mich einfach. Da ist die Wissenschaft. Religion hat sicher das Gute an sich, aber ich vertraue in erster Linie auf die Wissenschaft. Flugzeug oder Nachtzug? Da würde ich den Nachtzug wählen. Ist bequem zum Reisen, man kann dort noch miteinander jassen, darum bin ich lieber mit dem Nachtzug unterwegs als im Flugzeug. Zudem mit meinen langen Beinen habe ich auch ein bisschen mehr Platz im Zug. Fußball oder Eishockey? Ja, das ist geschenkt, das ist klar, das ist der Fußball. Freibad oder See? Ja, ich bin beide noch nicht so viel unterwegs, aber wir haben in Nebika hier gute Freibade und darum würde ich die Bade nehmen. Tempo 30 oder Tempo 50, das ist für mich klar, wir wollen vorwärts kommen und darum Tempo 50. Theater oder TV, wenn ich mal Zeit habe, ist es eher der TV als das Theater. Heiter oder Hallenstadion, das ist auch ganz einfach, da bin ich viel, viel mehr auf dem Heiteren anzutreffen als im Hallenstadion. Land oder Stadt? Auch das ist mehr ein Miteinander, aber zum Wohnen ganz klar auf dem Land. Wein oder Bier, habe ich beides gern. Wenn ich mich muss entscheiden muss, nehme ich lieber ein Bier. Berg oder Meer, auch das ist einfach, da bin ich lieber in den Bergen unterwegs als am Meer. Süß oder salzig? Da bin ich eher auf der salzigen Seite. Chips, am liebsten zwei von Chips. Veggie oder Karnivor? Da muss ich sagen, das Wort Karnivor sagt mir so gerade nichts. Aber meistens habe ich gerne Fleisch, darum würde ich eher, habe ich das Gefühl, es geht in die Richtung, würde ich das wählen. Migros oder Coop? Ich bin ganz klar ein Migros-Kind, schon so aufgezogen worden und auch heute meistens in der Migros am Einkauf. Pizza oder Kebab? Da bin ich auf der Seite Pizza, lieber Pizza als Kebab. 1. Mai oder 1. August? Auch das ist eine einfache Geschichte. Natürlich der 1. August. KI oder Mensch? Ganz klar der Mensch. Ich bin überzeugt, KI wird noch viele positive und auch schwierige Sachen mit sich bringen, aber am Schluss dreht sich halt immer noch um den Mensch und das soll auch so sein. Winterzeit oder Sommerzeit? Da würde ich die Sommerzeit vorziehen. Wenn es am Abend noch ein bisschen hell ist und man ein bisschen draussen kann, jemand noch grillieren, ist doch das eine wunderbare Sache. Buch oder E-Reader? Da bin ich altmodisch unterwegs. Ich habe keinen E-Reader und wenn ich lese, dann lese ich aus Büchern. Kino oder Streaming? Seit Corona, muss ich ehrlich sagen, bin ich nur noch einmal im Kino gesehen, nicht mehr so viel. Streaming, wenn ich Zeit habe, dann und wann ein bisschen Netflix, darum eher Streaming. Ländler oder Rap? Musik bin ich sehr offen, höre beides etwa und ja, wenn ich mich jetzt da müsste entscheiden, würde ich auch sogar eher zum Ländler gehen. Oper oder Musical? Ja, das ist, was ich vorher gesagt habe, sehr offen, eher dann so ein bisschen ein Abwägen und sicher nicht ganz beides auf der Favoritenseite, aber ich glaube, da wäre ich eher beim Musical. Englisch oder Französisch? Früher hätte ich ganz klar gesagt Englisch, aber mittlerweile muss ich sagen, das Französisch hat schon auch seinen Charme, wobei ich bei beiden Sprachen nicht so gut bin. Bahnausbau oder Autobahnausbau, auch da muss eigentlich ein Und dazwischen stehen, nicht ein Oder. Wenn ich jetzt das muss entscheiden, dann würde ich sagen Bahnausbau, so dass wir den Tiefbahnhof zu Luzern können realisieren. Hund oder Katz? Wir haben früher eine Katz gehabt und darum entscheide ich mich da für Katz. Zürich oder Bern? Ja, das ist einfach. Mein Ziel ist Bundesbern und ich finde Bern auch sehr, sehr eine schöne Stadt und von den Leuten her wahrscheinlich ein bisschen gemögiger, darum ist die Entscheidung einfach Bern. Und dann haben wir Auto oder Velo. Da muss ich gestehen, da bin ich einiges mehr mit dem Auto unterwegs als mit dem Velo und darum wähle ich da auch das Auto.